Du, herkomm! Du glaubst es nicht, glaub ich, wird irre, Alter. Leute, lasst ihn doch mal durch. Junge! Willst du mich verarschen? Fress das jetzt! So, jetzt noch die dumme Augenklappe. Ja, ich weiß, Elefinella ist da. Wuppi, fucking du. Wenn ihr wollt irgendwas Neues sagen, wa? Offenlig! Oh, ist er! Ihr beide, macht mal. Ich kann mich grad mal im Garten. Etwas erklären damit. Was, was zur Hölle? Okay, wo ist er? Jetzt pennt er da oben drauf! Runter da! Herkomm! Scheiß, dass ich eine Mächle eigentlich machen kann. Hier! Und es wird ja gleich gefressen hier. Das bringt mir auch nix. Geht doch! Damte Hacke! Oh, jetzt heißt es, diesen Parry überfliegen! Jetzt heißt es, ich stehe jetzt aufs Dach und mache nichts mehr! Sinnlos! Was zum Fick! Ja! Alter, sei doch nicht so ein Arsch hier! Hör auf damit! Ja, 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 ja! Verdammig doch hier! Du lass dich jetzt mal gerade in Ruhe! Vielen Danks! Eine Piratenschatzkiste. Das hätte ich mir auch denken können. Je mehr man davon sieht, das verstörender wird es. Huch! Titelverbesserung! Ultimativer! Was? Gartenretter? Ich bin der ultimative Gärtner. Sein Garten macht sich. Gut gemacht! Du scheißt immer besser zu werden! Strenkt sich an! Boom! Boom! Alter Schwede! Jetzt leck' mir am Arsch, Alter! Was geht denn hier ab? Willst du mich verarschen? Noch ein Level! What the fuck? Du scheißt immer besser zu werden! Ich wollte gerade sagen! Jetzt geht's aber los hier! So! Ähm! Viel Stachelbären gefressen! Alter! Irgendwann reicht's aber auch echt mal mit allem möglichen Scheiß hier, Alter! Jetzt muss ich nur noch vier Stachelbären holen! Ich wusste, dass es sich lohnen würde, die Öffnungszeiten zu verlängern! Herein! Immer herein! Ich werd' so arm! Das ist unglaublich! Zwei, drei, vier... Guck' mal her! Guck' mal! Nomnomnom! Lecker! Das ist ernst lecker! So fressen! Höhö! Du hast gefurzt! Die hat gefurzt! Hast du einen Fick? Und schnuppert auch dran, diese Blöde! Ist das geil! Ich weiß genau, was du fährst! Und ich sag's dir zum tausendsten Mal, du kriegst kein Nude-Gut! Vergiss es! So, ein geiler Gucku war auch nicht mehr hier drin! Und daran, dass hier noch alles schön am Beigseln ist! So, das dritte A ist hier! Das heißt, ich werd' das mit nem Liebesbonbon jetzt machen, dass ich dann halt... Ah, da ist ja geiler Gucku! Wie viel muss denn nochmal fressen? Sechs? Drei hab' ich schonmal zusammen! Hi, Sherbert! Boing! Boing! Höhö! Gubst du ein Galagugu? Galagugu! Gubst du denn? Scheiße, ich hab' was total verpasst! Merk' ich jetzt gerade erst! Alter! A! Wie um alles in der Welt kommst du da rein! B! Wo von allen in der Welt trinkst du gerade? Ich hab' natürlich vergessen, deine Folgenpause anzusagen! Das merk' ich jetzt gerade erst! Es ist aber auch jetzt schnell vergangen die Zeit, ey! Leck' mich am Arsch! So, das ist auch wieder alles erledigt hier! Was mit dir, ey? Stöpfst du demnächst oder musst du dich mit Gewalt aufbrechen? Na, das machen wir nicht! Würde mir auch nicht gefallen, mit Gewalt da rausgeknallt zu werden! Was zum Fick? Wo kommst du denn her? Lauf weg! Wir hatten irgendwas mit 80.000, ey! Jetzt bin ich hier nur bei 40... Äh, 47.000! Zum Kotzen! Alter! Hör auf! Hierher zu kommen! Du wirst keinen meiner Newt-Kotts kriegen! Vergiss es jetzt! Ich muss gerade sagen, es ist hier ein Rüpel, Alter! Jetzt hab' ich schon Schrecken gekriegt! So, mal, kann ich dich denn verkaufen? Tamia! Kein Perry-Bow! Weil, wie sieht es denn da drinnen eigentlich aus? Ach, du Scheiße, ist der an... Ratzen, Alter! Ja, haben wir auch gleich bei den Techniken Mechtel mal raus... Das ist auch weg! Das ist auch weg! Ja! Ähm, bapapap! Das kann bleiben! So, machen wir so! Das ist alles Dufte! Du bist schon kein Unstück! So, ihr beiden! Jetzt muss ich für euch Liebesbonbons kaufen, dass ihr gleich das nächste Mal rammelt! Guten Morgen! Guten Morgen! Wie wäre es mit etwas Bähnigem? Nein, so war das nicht gemeint! Okay... Wo sind denn deine Eltern? Das war jetzt nicht so geplant! Ich wollte eigentlich nicht antexen! So, wo bist du hin? So, wo bist du hin? So, wo bist du hin? Ach Gottchen, wo ist denn der andere jetzt schon wieder hingeflogen? So, ihr müsst nochmal! Damit macht ihr jetzt nochmal... Zwo und... Also ihr macht zwei! Das ist euer zweites! Aber... Im Endeffekt seid ihr dann schon vier Stück! Was dann der Typ nur auch fressen muss! Kommentarsch mich! Aua! Was ist doch für ein Arsch! Willst du mich jetzt... Welch ein Pech! Du hast das Spiel verloren! Falls du Münzen gesammelt hast, darfst du sie nicht behalten! Jetzt muss ich warten, bis... ...der Herz wieder zusammengeflickt ist! Dammter Hacke doch, ey! Das glaub ich doch jetzt nicht! Ihr werdet aber nicht wegfliegen! Das könnt ihr vergessen! Sonst bräuch ich wieder Ewigkeit, wenn ich zusammen bin! Das ist es dich immer noch wundert! Du hast scheiße erzählt! Und ich hab dich mal bewundert! Jetzt hast du mich! Das ist mir so scheißegal! Und ich hoffe dir geht's besser! In der Licht bist du zerrissen! Du bist nur stark ohne zufrieden! Du wissen, ich zerbreche deine Träume! Und der Track ist diesmal echt für dich! Ich hoffe, du bleibst in deiner Stadt! Und wenn du dein Herz mal wieder! Du bist naiv! Keine Augen wischen! So, nochmal bitte! Ja, du armes kleines Mädchen! Meinst du mir? Ich bin aus Stadt! Sorry, Leute! Sorry, Leute! Ich hab dich abgeschossen! Denn im Grunde lieb ich no web! Mit euren Lügen seid ihr stark! Doch bekommt nicht auf die Leine! Aber soll ich denn sonst da bitte schön langen? Da ist doch alles dicht! So ein Fuck, Alter! Da oben geht's nirgendswo lang! Doch du kriegst eine Träne! Und die füllt sogar dein BH! Ach man! Das ist doch jetzt nicht dein Ernst! Du tust auf schnaues Mädchen! Und ich frag mich immer noch wieso! So! Zwei! Eins! Hab ich noch! Du bist während der Zeit! Dass du es endlich begreifst! Dass ich gar nichts mehr bedauere! Du bist tagelang am Trauer! Weil du bist jetzt! Gott sei dank, Alter! Mach das aber alles nur ein Trauma! Heute ist es nur ein Trauma! Du kommst nicht mehr vor mir los! Dieses Leben ist ein Test! Und du vorbeigst! Und du vorbeigst! Und du vorbeigst! Wie geht's dir so? Wie geht's gut? Bei mir ist alles easy! Und du vorbeigst! Zwölf Pinsen im Garten, ey! Ich will jetzt bestimmt nochmal machen, ey! Wie am Arsch! Wie am Arsch! Wie am Arsch! Du Mächte! Wuppi! Fucking du! So! Wo ist jetzt der Adler? Wer fehlt jetzt noch, ne? Äh! Äh! Wo hab ich die Stachelbeeren? Stachelbeeren! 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 Eddie Foley! Stachelbeeren! Du! So! Das legen wir mal alles schön sorgfällig zu ihr dahinter! Dass ich das auch gleich pfrasen kann! Das ist dann endlich mal ein Everton Miller Krieger! Hier den Löwen hab ich auch noch nicht zusammengekriegt! Der Löwen, der braucht doch unendlich viel Scheiße, Alter, ey! Ob ich zum Müll Bock habe! So! Und du fress jetzt gleich mal alle vier! Nicht drüber laufen! Fressen! Lass dich gar nichts mehr bedauern! Du bist tagelang am trauern! Weil du dir was vorgemacht hast! Da war alles... Los, Fein! Genau! Ich hab das Mädchen! Boah, Junge! Ich würde das einfach mal als Mädchen abstampeln! Dreh dich um! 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 Fein! Braves Mädchen! Ich hab zwei gefressen! Irre! Da ist noch eins! Genau! So ist es fein! Nein! Nicht trinken! Nein! Da kannst du nicht trinken! Genau! Hier! Es geht ja ratzfatz hier! Was ist denn los? Du brauchst keine Angst vor ihm zu haben! Ganz braver ist das! Wir haben schon eins noch! Den einen kriegst du noch! Komm schon! Dreh dich um! Drei gegessen! Den einen kannst du noch fressen hier, ey! Ich glaub mich tritt ein Pferd, Alter! Es ist zum Kotzen manchmal! Gartenmeister! Whatever! Ich hab nichts gemacht! Das blöde ist, ich muss dir halt immer wieder rein knallen, diese Brombeeren-Scheiße! Damit der auch hier reinkommt! Das ist das Beschissene! Hier ist mal dabei! Ah! Noch eine Stachelbäre! Hättest du auch noch fressen können, Alter! Nein! Nicht Samenkacke hier! Ich hab zwei Levels gerade geknallt! Ah! Jetzt hab ich vergessen zu zählen! Zwo! Vier! Sechs! Acht! Zehn! Zwölf! Vier! Vier! Vierzehn! Sechzehn! Vierzehn! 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 Bord. Vierzehn! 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 Das ist auch die Kälte! Vierzehn! Vierzehn! Für diese Kälte! Raum fliegt jetzt schon wieder weg. Wir müssen sowieso erstmal warten, bis das Eilen hier geschlüppelt ist. Ich rufe nochmal ein bisschen hier. Auffräumen in den Garten hier. Corella. So, das ist jetzt auch erstmal verkauft. Hier außerhalb ist nichts. Ich muss überlegen, ob ich mal den Diamantenbaum-Warners hindödel. So, weg. 2, 4, 6, 8, 10. Ich hab so ein bisschen das Gefühl, wir haben zu wenig Tulpen drin. Wir glinsen mal. Äh, linsen mal. Wir glucksen mal. Garagu-Gu, wo bist du? Du bist da. Ob das Garagu-Gu wohl zu oft im Dornenstreich angegesassen hat? Selbst jetzt kriegen die Wissenschaft dann sich noch nicht in die Haare. Oh ja, ja, ich weiß. Ein Mondstiel, acht Modrops oder 16 Tulpen im Garten für den Besuch? 16 Tulpen. Ich habe, jetzt habe ich vergessen Zwei, vier, sechs Acht, zehn Elf Ich habe zu wenig Tulpen Scheibenkleister Nein, was will ich denn hier? Hier bin ich ja voll feind Achso, das ist jetzt mal meine Folgenpause Sehe ich nämlich gerade Folgenpause und ich bin auf mich fürs Zusehen Wie immer, schrollen alles in die Kommentare Und hoffentlich sehen wir uns dann in der nächsten Folge Und irgendwann auch mal online Tschüss